Hey, willkommen zu einem neuen Hey Talk, wo wir in das Thema hineinsteigen, glückliches Leben. Und letzte Woche haben wir begonnen, weil wir glauben, dass Gott für uns ein glückliches Leben vorbereitet. Aber aufpassen, nicht wie du manchmal so denkst, ein glückliches Leben sein soll, sondern wie Gott das vorgestellt hat. Heute geht es um ein Thema unter dieser Predigtreihe und das heißt, du bist eingeladen. So, ich glaube, jeder von euch wird so begeistert sein, eingeladen zu werden zu einer großen Party, oder? So, ich komme zu dir. Ich komme zu dir nächste Woche. Nee, nicht nächste Woche. Morgen, übermorgen bin ich bei dir. Um 14 Uhr. Okay, und ich will gerne einfach Zeit mit dir verbringen. Aber ich komme nicht nur alleine, ich komme mit meinen 5 Kiddies, ich komme mit meiner Schwiegertochter, ich komme mit meinem Enkel, Übrigens, mein Bruder ist auch da, er kommt auch mit, er hat auch einige Kinder. So, rechne mal so mit 10 Leute sind wir bei dir am Start. Ja, übermorgen, ist das okay? Ja, wollen wir das terminieren? Was geht gerade in deinem Kopf hoch? Wenn er das wirklich ernst meint, dann ich muss mich vorbereiten, oder? Einige werden sofort denken, ich muss mein Haus putzen, ich muss meine Wohnzimmer putzen. Einige werden sagen, Victor kommt mit der ganzen Familie, was werden die essen? So, ich kenne einige Gurus von euch, Orga-Freaks von euch. Ihr werdet bestimmt Gedanken machen, schon über die Vorspeise, über die Hauptspeise, über den Nachtisch. Ihr werdet Gedanken machen über was für Getränke passen dann zu welchen Gerichten. Ihr werdet schon so in die ganzen Details hineingehen und da Gedanken zu machen, wie so ein Abend oder so ein Tag aussehen konnte. Ich glaube, einige von uns werden schon nachdenken, nicht nur über das Essen, sondern über das Thema, vielleicht über Spiele, die wir spielen könnten zusammen. Vielleicht, weil ich gesagt habe, ich komme mit meinen Kindern. Vielleicht denkt ihr schon an Spielplätze. Wo können wir dann spazieren gehen? So, So, ihr kennt das. Aber am meisten, fast alle von uns werden schon eine Vorstellung haben, einen Traum haben, von wie diese Zeit zusammen genießbar wäre. Nicht nur für dich, sondern auch für mich und meine Familie. Und eigentlich, ihr werdet mir Gedanken machen über euer Gast und was euer Gast noch toll finden werde. Und das werdet ihr dann vorbereiten. Ich glaube, wir werden unseren Gästen nicht sagen, ich habe schon auf dich gewartet. Gott sei Dank, du bist jetzt da. Deswegen habe ich dich eingeladen. Übrigens, mein Wohnzimmer braucht noch jemand, der das sauber macht. Bitte in der Ecke ist der Staubsauger. Bitte vergesse nicht, die Ecken auch sauber zu machen. Siehst du da in der Ecke, da musst du auch ein bisschen sauber machen. Der ganze Müll bitte wegräumen. Ja, schön, dass du da bist als Gast. Weißt du, ich brauche einige Dekorationen da und da. Kannst du alles genauso hinstellen, wie ich das haben will. Und weißt du was, wenn du fertig bist, habe ich noch einige schmutzige Klamotten, die du aussortieren sollst und in die Waschmaschine reinstecken sollst, weil ich brauche nächste Woche saubere Klamotten. Und ich hab gehört, dass du auch ein bisschen kochen kannst. Ich brauche was für Montag, was zu essen, am Dienstag, am Mittwoch, am Donnerstag, am Freitag. So mindestens 5 Tage Gerichte wäre richtig, richtig gut. Ich finde das richtig gut, dass du da bist, bei mir zu Gast. Und du kannst die Sachen erstmal vorbereiten, nicht nur für heute, sondern die ganze Woche. Aufpassen, ich will das nicht so scharf haben. Und Karotten mag ich auch nicht so gerne. Und mein Nudel soll nur ein bisschen weich gekocht sein. Nicht so weich. Du weißt, was ich meine, ja? So, das wäre richtig, richtig gut, wenn du das so machen könntest. Ich will mich auch ein bisschen ausruhen. Schön, dass du einfach da bist. In den nächsten 90 Minuten werde ich einfach hinsetzen, relaxen und ich hoffe, dass du auch genug Zeit haben wirst, um einfach das zu machen, was du eigentlich wofür du hier bist. Hey, das wird mich wirklich glücklich machen.
Übrigens, während du arbeitest, habe ich überlegt, so ein bisschen Musik für dich zu spielen. Vielleicht das wäre der Arbeit und das alles für dich ein bisschen leichter machen. Ich habe einige Musik von Mike Stein. Ich werde das dann da spielen. Und übrigens auch eine tolle Botschaft von unser Pastor Victor Akko ist auch am Start. Ich werde das auch auflegen. Und ich denke, alles wird einfach sehr, sehr schön sein für dich, dass du gut arbeiten kannst, um mich einfach glücklich zu machen. So, also, gib Gas. Was werdet ihr denken? Nein, sowas sagt man nie zu einem Gast, oder? Man kommt doch nicht mal drauf, sowas zu sagen. Aber ich frage mich, ob das nicht manchmal unsere Erwartung ist, wenn Jesus in unser Leben hineinkommt. Ich weiß nicht, ob das manchmal unsere Erwartung ist, wenn wir unsere 90 Minuten Celebrations haben, wo wir reinkommen in vielleicht einen Gottesdienst und wir haben unsere Erwartung, was Jesus alles machen soll, um uns zu dienen und nicht ihm zu dienen. In einer Geschichte, die wir gleich lesen werden zusammen, Jesus wurde als Gast eingeladen. Und er ging nicht da, um zu dienen. Er hat schon dieser Familie schon gedient. Und er wurde einfach eingeladen, jetzt als Gast dabei zu sein. Und da lesen wir in Johannes 12 von 1 bis 8. 6 Tage vor Beginn des Passafestes kam Jesus nach Bethanien, in die Heimatstadt von Lazarus, jenen Mannes, den er von den Tod auferweckt hat. Dort wurde zu seiner Ehre ein Festessen gegeben. Martha diente die Gäste und Lazarus saß mit ihm am Tisch. Da nahm Maria ein 12 Unzen verfassende Fläschchen mit kostbarem Nadelöl, saubte Jesus mit diesem Öl, sie saubte den Füßen und trocknete sie mit ihrem Haar. Der Duft des Öls erfüllte das ganze Haus. Da sagte Judas, ein von seinen Jüngern, die ihn später verriet, er sagte, diese Parfüm war ein kleines Vermögen wert. Man hätte es verkaufen und das Geld den Armen geben sollen. Doch, sagte der Schreiber von Johannes, Johannes sagte, doch, es ging ihm nicht um die Arme, er war ein Dieb. Und er hat ab und zu Geld genommen von der Kasse. So Leute haben manchmal gespendet, dass der Dienst von Jesus vorangehen kann. Und Judas war zuständig für die Kasse. Und er hat sich manchmal sehr gut bedient. In Vers 7, Jesus sagte dann zu ihm, lass sie. Sie hat es als Vorbereitung für mein Begräbnis getan. Die Armen habt ihr immer bei euch, aber ich werde nicht mehr lange bei euch sein. Hey, eine tolle Szene. Ihr müsst mal vorstellen, ein Festessen für Jesus Ehre. Die Freunde von Jesus, Martha, Maria und Lazarus waren am Start. Ich kann mir vorstellen, dass das war nicht nur die 4, sondern man liest schon von Judas und ich glaube, einige von den Jüngern Jesus waren auch am Start. So, man schätzt vielleicht, da waren 12 bis 16 Leute da im Raum. Und man sieht auch, dass die waren einfach dankbar. Es kann gut sein, dass sie Jesus eingeladen haben, weil die waren immer noch so begeistert, dass ihr toter Bruder Lazarus jetzt lebendig gemacht worden ist. Und die wollten Jesus einfach Ehre entgegenbringen. Und die waren sehr gute Gastgeber. Aber wir merken, was auch Judas hier, ja, so eine Heuchler, ja, ein Dieb. Judas kritisierte der Handlung von Maria. Das Öl ist so teuer, um das Füße von Jesus zu salben. Und Jesus hat auch diesen Kommentar von Judas gehört.
Und er wusste schon, was im Hintergrund ist. Und dennoch hat er gesagt, hey, lass sie. Lass sie. Wir werden in dieser Geschichte sehen, dass da einige Modelle von Anbetung so gibt. Wir merken, diese Festmahl, diese feste Party, Party werde ich das nennen, für Jesus wurde veranstaltet von 3 Leuten. Maria, Martha und die lebendige Lazarus. Und die haben das veranstaltet. Wieso? Die wollten Jesus alle Ehre geben. Der Wahrheit ist, Anbetung geschieht aus dem Überfluss eines dankbaren Herzens dafür, wer Gott ist und was er getan hat. Und das war ihr Ausdruck von Anbetung, die aus einem dankbaren Herz war. Die waren begeistert, die wussten, was Jesus getan hat und die wussten, wer Jesus ist. Dennoch, alle 3 hatten unterschiedliche Positionen gehabt, unterschiedliche Taten. Und lasst uns mal hineingehen. In Vers 2, wir lesen, Martha diente. Das war, was Martha gemacht hat. Sie hat der Begabung zu dienen. Und Leute, das war nicht das erste Mal. Martha ist ein Machertyp. Einige von euch hören mir zu und ihr seid auch Machertypen. Wenn ich euch sagen würde, ich komme zu dir nach Hause, ihr macht schon einen Plan. Ihr habt ein Orga in eurem Kopf, was ihr alles machen könnte, um alles gut zu machen. Das war Martha. Martha ist die Person, der in die Details hineindenkt und ihre Fleiß und Arrangement hineinbringt, um jemanden glücklich zu machen, um jemanden zu dienen. Sie war die Frau, die in der Küche war. Sie war die Frau, die am Kochen war. So nicht nur das erste Mal in Lukas 10, wir lesen das auch in Vers 40 und 42, wie Martha das einmal gemacht hat. Und Jesus war auch am Start und sie war voll beschäftigt mit der Bewertung der Gäste. Und sie war am Arbeiten und ackern und alles Mögliche. Und wo war ihre Schwester Maria? Sie war am Chillen. In meinen Worten, ja, sie war einfach an den Füßen von Jesus am Chillen. Und irgendwann war Martha genervt. Kennt ihr das? Dass ihr manchmal so arbeitet und ackert, aber euer Gedanken ist nicht in was ihr gerade tut. Euer Gedanken ist da, wo andere Leute andere Sachen machen und die helfen dir nicht. Und die sitzen und die lachen und du arbeitest hier alleine und eigentlich man denkt, dein Gedanken ist da, aber dein Gedanken ist woanders an die anderen Menschen, die dir nicht helfen und in dir ist irgendwie wie ein Zorn. Ich bin sauer, ich bin genervt, ich bin alleine unterwegs, ich mag das alleine, keiner mag Gedanken. Ihr kennt diese Martha-Stimmung. Und so war Martha unterwegs, als sie Jesus diente. Und dann hat sie irgendwann zu Jesus gedreht und sagte, Jesus, machst du keinen Gedanken, dass meine Schwester hier einfach hier rumsitzt? Rede mit ihr doch. Lass sie zu mir kommen und mir helfen. Und Jesus hat sie liebevoll gesagt, hey, Maria hat eine Sache erkannt. Und das ist, was richtig war an dem Moment, vor die Füße Jesus zu sitzen. Freunde, wenn wir diese Stimmung haben wie Martha, ist es nicht was Schlechtes, es ist eigentlich was Gutes. Einige Menschen dienen Gott am besten, indem dass sie etwas machen. Und eigentlich jeder von uns soll auch lernen, Gott zu ehren durch was wir machen. Nicht nur in der Kirche, auch bei der Arbeit, auch wenn du in der Familie bist, auch wenn du unterwegs bist. Alles, was du tust, soll getan werden zu Ehre Gottes. Und das ist auch in Kolosser 3. Ja, tue eure Arbeit mit Eifer und Freude, als würdet ihr das zu Gott tun, für Gott tun. Der Wahrheit ist, Freunde, einer der Wege, wie wir Jesus danken können, ist anderen Menschen zu dienen.
anderen Menschen in das Haus Gottes zu dienen. Wir gehen noch weiter in diese Geschichte und wir merken, es ist nicht nur Martha, der da am Ackern war. Wo war Lazarus? Was steht denn da? Lazarus saß. Das ist alles. Lazarus saß. Ich meine, wenn du Lazarus wäre, du bist gerade von dem Tod auferweckt worden. Was würdest du machen? Relax. Wenn Martha zu der Bruder gesagt hat, hey Lazarus, komm, hilf mit. Was? Ich war gerade tot. Weißt du, wie das so ist, tot zu sein und wieder lebendig zu sein? Hey, ich muss mich erstmal ausruhen. Das war schlimm genug, tot zu sein. Lazarus saß. Dennoch, es zeigt ein Ort der Anbetung, die so wichtig für uns ist. Und das ist, vor die Füße Jesus zu sitzen. Nicht etwas zu machen, sondern sein Gegenwart zu genießen. In der Umgebung von Jesus zu sein, zu hören, das zu beobachten, was er gerade tut und sagt. In dem Psalm 16 und Vers 11 sagt er dem Psalmist, du zeigst mir den Weg, der zum Leben führt. Du beschenkst mich mit Freude, denn du bist bei mir. Aus deiner Hand empfange ich unendliches Glück. So, wir reden von einem glückliches Leben. Und der Psalmist beschreibt das. Aus deiner Hand empfange ich unendliches Glück. Nicht aus der Hand deines Chefs, nicht aus der Hand eines Urlaubsorts, nicht aus der Hand einer beantwortetes Gebet. Nein, ist aus der Hand von Jesus, von dein Gott. Und das ist, was Lazarus genießen konnte, und er hat das genossen. Jakobus 4 und Vers 8 steht auch, nähert euch Gott und er wird sich euch nähren. Die Wahrheit ist, wenn wir eine gute Beziehung zu Gott haben wollen, sollten wir uns jeden Tag die Zeit nehmen, um aufmerksam in seiner Gegenwart zu ruhen und auf seine Stimme zu hören. Wieso? Das ist der Quelle, die wir brauchen. Freunde, nicht einmal der Woche, nicht zu warten, dass irgendjemand dich hineinleitet, sondern wenn wir sagen, wir wollen glückliche Menschen sein und das Glück von Gott erfahren können, dann in diese Beziehung dürfen wir eintreten zu Gott hin und Aufmerksamkeit in sein Gegenwart hineinkommen, zu ruhen und seine Stimme zu hören. Und die dritte Person in dieser Geschichte, die Jesus Ehre gebracht hat, war Maria. Und da steht, Maria opferte. Sie nahm diese Flasche von Öl. Das war eine prophetische Geste. Maria wusste nicht, dass das prophetisch war. Für sie war das, Jesus war alles und sie brachte auch alles. Man sagte, dieses Öl war ein kostbares Öl. Die Theologen sagen, das Öl wurde von Nordindien gekauft. Und der Preis für so ein Öl war ein Jahresgehalt. Das war nicht billig. Wenn man das liest, man merkt, diese Familie, Maria, Martha, Lazarus, die waren keine reiche Familie. Die waren arm. Wir wissen nicht, wo Maria dieses Öl her hatte. Vielleicht hat sie das geerbt. Vielleicht hat sie gespart oder jemand hat ihr das geschenkt. Wir wissen das gar nicht. Aber das war so teuer, dass das so erstaunlich war, dass sie diese Flasche einfach gebrochen hat und das auf die Füße von Jesus gegossen hat. Kein Wunder, Judas war aufgeregt. Und er sagte, Moment.
Maria lebte in Bethanien. Ja, das bedeutet Haus der Armen. Freunde, wir lesen von Martha. Was tat Martha? Sie diente, eine Form der Anbetung. Sie diente Menschen. Wir lesen von Lazarus. Er saß in der Gegenwart Gottes, in der Gegenwart Jesus. Und wir lesen von Maria, sie opferte. Sie ging noch einen Schritt weiter und hat gesagt, nee, mir geht es nicht nur um dienen, mir geht es nicht nur um zu sitzen. Ich habe etwas, die ich reinbringen werde. Und das war eine Geste, die so zärtlich ist. Mit ihrer eigenen Haar die Füße von Jesus getrocknet zu haben. Die Wahrheit ist, Freunde, Gott interessiert sich nicht für die Größe der Gabe, sondern der Großzügigkeit der Geber. Ja, Gott interessiert sich nicht für die Größe der Gabe. Manchmal wir denken, ich gebe jeden Monat so 400 Euro in der Kirche. Ja, so ich bin. Nee. So, Jesus ist mehr interessiert an die Großzügigkeit der Geber. Und wir merken in dieser Geschichte, dass Jesus das genossen hat, was Maria tat. Nur ein kleiner Exkurs in dieser Geschichte. Wir merken, wie Judas das kritisiert hat. Wir merken, etwas in Judas hat gekitzelt und sagte, nee, man hätte. Ich weiß nicht, ob du das schon mal gehört hast. Du tust etwas Gutes, du opferst was Gutes und jemand kommt und sagt, du hättest was anderes machen sollen. Wieso? Weil was du gemacht hast, sie sehen der Wert nicht da drin. Und glaub mir, da werden immer die Stimme von Judas an der Ecke sein, wenn du dich etwas in dir bewegst, um etwas Gutes zu machen. Wenn du bereit bist, etwas zu opfern, reinzubringen, ob das Zeit ist, ob das Geld ist, ob das eine Hingabe ist, ob das Liebe ist zu jemandem und du gehst über deine eigene Komfortzone hinaus und du tust etwas und das brennt in dein Herz. Irgendein Judas wird sagen, es lohnt sich nicht. Du kannst deine Zeit woanders nutzen. Du kannst dein Geld woanders nutzen. Du kannst das und das woanders nutzen. Das ist die Lüge des Feindes und das werden wir immer wieder hören. Der Judas schläft nicht, er ist immer an der Ecke. Und dieser Judas hindert einige von uns, gute Dinge zu bewegen, die out of unserer Comfortzone sind. Obwohl Gott uns manchmal herausfordert, das zu tun. Mein Gebet für dich und für mich ist, dass wir nicht die Stimme von Judas ständig hören, sondern dass wir die Stimme von Gott hören. Und was hat Jesus zu Judas gesagt? Lass sie mal. Lass sie mal. Lass sie in Ruhe. Und manchmal, wenn wir diese Stimme von Judas hören, wir müssen uns das selbst sagen. Wir müssen das zu diesem kleinen Judas sagen. Lass mich in Ruhe, im Namen Jesus. Wieso? Was ich gerade tue, hat einen Ewigkeitswert. Manchmal der Teufel sieht das nicht, was wir gerade tun und was wir opfern. Aber Gott sieht das und er weiß, wieso wir das machen. Hey, ich komme jetzt zu einem letzten Gedanken, der mich bewegt hat in dieser Bibelstelle. Und da steht, das Haus war erfüllt von der Duft des Öls. Wow! Was Maria tat, hat etwas nicht nur zwischen ihr und Jesus bewegt. Was Maria tat, hat etwas bewegt in den ganzen Raum. Jeder Person, der da war, hat dieser Duft gerochen, hat gemerkt, da ist etwas jetzt im Raum. Etwas, die nur zwischen Maria und Jesus passierte, hatte einen Einfluss in den ganzen Raum. Eine Tiefe von Anbetung kann einen Einfluss haben in den ganzen Raum. Der Duft füllte der ganze Raum. Mein Gebet für uns ist, dass wir hineingehen können in Anbetung, dass wir einen Duft in unser Leben dann haben können. Hey, welchen Duft hast du? Wenn du rumgehst und mit Leuten sprichst, welchen Duft hast du? Ich kann dir sagen, einige von uns haben einen Duft der Frustration. Ist alles Kacke. Einige haben noch einen Duft des Schmerzes.
Einige haben einfach einen Duft der Negativität. Einige haben einen Duft der Misstrauen. Wieso? Weil wir sind an solche Leute herum. Und eigentlich Jesus will gerne, dass wir einen Duft der Hoffnung, der Frieden, der Duft der Liebe und Glaube haben. Du wirst riechen, wo oder womit du dich umgibst. Und mein Gebet ist, dass wir in Kreisen uns bewegt, in Orten uns bewegt, wo der Duft Gottes nach der Duft von Jesus dann spricht. Seine Werte, seine Kraft, seine Liebe, seine Hoffnung, seine Glaube soll rüberspringen an uns. Dieser Duft soll an unser Leben herum sein. Zusammenfassend habe ich eine Sache erzählt über Anbetung. Wenn du eingeladen bist, in die Gegenwart Jesus hineinzukommen, dann bitte erwarte nicht, Jesus, du musst alles putzen, was ich falsch gemacht habe. Sondern Anbetung ist nicht für uns, sondern Anbetung ist ihm der Ehre zu bringen. Und einige von uns sollen lernen zu dienen. Andere Menschen zu dienen. Einige von uns sollen lernen zu sitzen und seine Gegenwart zu genießen. Einige von uns sollen lernen, so eine Opferbereitschaft zu haben. Freunde, ich träume nach einer Kirche, wo Menschen reinkommen werden und der Duft ist da. Der Duft der Liebe, der Annahme, der Duft der Freiheit ist da. Wieso? Weil wir Anbeter sind. Ist egal, ob du dienst, ob du sitzt, ob du in einer Opferbereitschaft bist. Wir sind Anbeter. Und das beeinflusst alles, was wir tun. Das beeinflusst, wie wir reden. Das beeinflusst, wie wir begrüßen. Das beeinflusst, wie wir